Ja, Peace, ich bin's, der Maurice, willkommen hier im Gym. Ja, wir trainieren heute ein bisschen, ein bisschen die Muskeln in Form halten. Ja, jetzt 15 Kilogramm pro Seite. So, jetzt habe ich 12 von denen gemacht, von diesen Zeug. Jetzt kann man Pause machen, 30 Sekunden, und dann gibt es nochmal 12. Nächste Übung. Die Übung ist speziell wichtig für den Rumpf, für den Trizeps und für die Brust. So, haben wir das geschafft. Ab zur nächsten Übung. So, jetzt machen wir eine klassische gute Übung für den Bauch, für den Rücken. Ist gut für das Schulterblatt, für den Rumpf und für eine schöne Haltung ist es auch immer gut. Dafür tun wir auch da die Bank mit einem Knie, mit einem Bein geht man ein bisschen runter. Und dann hebt man die 12 Gramm in dem Fall jetzt gerade gut. Probiert dabei, so gerade wie möglich zu sein. Und geht mit dem Gewicht langsam wie möglich ab. Da tut man die Übung Langhantel so über kurz heben, eine Hand von unten dran, eine Hand von oben dran, Brust raus, Gesäß hinten, bereit stehen und Langhantel mit dem Gewicht dann schön in den Knie runter. Bauchnabel noch hinten, Brust raus und das Becken bleibt immer nach außen gedrückt. Jetzt machen wir das Squats, das sind Kniebeugen. Die Übung ist gut für die Knie, aber hauptsächlich für das ganze Bein. Auf jeder Seite 5 Kilogramm. Inklusive Gewicht von der Stange sind 20 Kilogramm. Mit dem Gesäß gehe ich runter, die Beine sind von der Ferse und gehe aber mit dem Oberkörper. So, jetzt machen wir hier ein paar Übungen für den Muskel, für den Bizeps. Nicht nur das Verkürzen, sondern auch vor allem das Verlängern vom Muskel ist wichtig bei dieser Übung. Beim Uhr- und Runterlupfen von der Stange schaut man, dass man die Finger nicht verkrümmt, sondern ganz entspannt bleibt und dass die Hand in der Mittelstellung bleibt. Wir machen jetzt eine Übung für den Rumpf, für die Rumpfstabilität. Mit den gestreckten Beinen bin ich da und bin da mit den Unterarmen auf dem Ball. Probiere mich zu stabilisieren und fahre mit dem Ball langsam vorne und hinten. Die nächste Übung ist jetzt für den Rücken, für den Rumpf. Und da tut man die Beine auf den Ball. Mit dem Rücken ist man auf dem Boden, mit den gestreckten Armen auf links und rechts. Und geht langsam, ohne dass sich der Ball bewegt, Ruhe mit dem Gesäß. Unglaublich. Die Übung ist jetzt für den Rumpf, für den oberen Rücken und für den Trizeps. Dafür nimmt man so in dem Fall so eine 5 Kilogramm Scheibe und mit der Brust ist man draussen. Ist gerade mit dem Rücken. Geht man hier hinten runter und wieder hoch. Schaut, dass man hier den Arm neben dem Gesicht hat. Die nächste Übung ist jetzt speziell für die Leute, die lange im Büro sind, auf dem Bürostuhl und so eine Haltung haben. Das ist auch gut für den oberen Rücken. Und dann zieht man die Stange bis zum Gesicht, bis zum Kopf. Das nennt man Face Pulls. Jetzt machen wir Klimmzüge. Wenn man von außen greift und Klimmzüge macht, dann ist es gut, wenn man ein V-Kreuz hat. Wir machen mal von außen Klimmzüge. Die andere Variante für Klimmzüge ist für die Bizeps. Und da greift man von innen. Peace out! Das wär's gsi vom ersten Video aus dem Gym. Wenn's euch gefallen hat, dann würde ich mich freuen über einen Daumen hoch von euch. Wenn ihr findet, das hat er super gemacht, von dem lerne ich sehr viel, dann schreibt mir einen Kommentar mit dem Anhang, dass ich noch mehr Videos aus dem Gym machen sollte oder irgendetwas. Abonnieren könnt ihr mich bei einem i. Auf irgendeiner Seite wird ein i aufploppen. Und denkt dran, ihr trainiert nicht nur für Kraft, sondern für den Körper, damit er es schafft am Ende. Peace out! Tschüss!